Mein Name ist Ute Anjuna Kehrle und ich begrüße dich zur Lebensbaum-Meditation. Die Meditation bewegt die ursprüngliche Gemeinschaft in dir und ich habe sie deshalb in meiner Buchreihe Bewusstseinsbildung in Band 1 eingeordnet, um ein neues Miteinander vorzubereiten. Der Text steht zur Selbstreflexion, für Gruppen, Teamarbeit und für Meditationsabende in Lebenswerte Meditation Band 1 zur Verfügung. Bevor du mit der Meditation beginnst, kannst du einen Block und Stifte bereitlegen. So ist im Anschluss die Möglichkeit geschaffen, dass du aufschreiben kannst, malen und so deiner Erfahrung eine Ausdrucksform gibst. Auf der Internetseite befindet sich eine PDF-Datei mit zusätzlichen Fragen. Du kannst sie nutzen, ein Kartendeck daraus gestalten und wunderbar damit arbeiten. Nimm dir deshalb Zeit für die Meditation und für die Reflexion, denn du begegnest deinem ursprünglichen Lebensbaum und gleichzeitig deiner ursprünglichen Gemeinschaft. Ich lade dich nun ein, deinen Körper zu entspannen und meiner Stimme zu folgen. Sie begleitet dich so, als würdest du selbst zu dir sprechen. Ich wünsche dir viel kreative Schaffenskraft und eine wundervolle Begegnung mit deinem ursprünglichen Lebensbaum. Der Lebensbaum. Ich lege meinen Körper ganz bequem auf eine Unterlage. Die Haltung verändert sich so lange, bis sich alles harmonisch und entspannt anfühlt. Die Schultern sind ebenfalls locker und entspannt. Ich spüre durch meinen Körper die Verbindung zur Mutter Erde. Die Augen können entweder geöffnet bleiben und das Video genießen, das die Inspiration anregt, oder auch geschlossen sein. Es ist gleichgültig, denn ich begebe mich jetzt in mein Herz hinein. Dafür mache ich mir bewusst, dass ich durch die Muskelwand hindurch einfach mitten in mein Herz hineinschweben kann. Indem ich es beschließe, geschieht es. Hier im Schutzraum meines Herzens atme ich sanft ein und wieder aus. Dabei lasse ich alles Äußere hinter mir und einfach los. Die Gedanken werden kleiner und immer unwichtiger.
Ich nehme sie jetzt vollkommen neutral und wertfrei wahr. Wenn Ego und Verstand noch vorhanden sind, werden auch sie immer kleiner und kleiner und nehmen ihren rechtmäßigen Platz ein. Der frei werdende Raum wird nun vollkommen erfüllt sein von mir selbst. In mir selbst ist stets alles enthalten, was ich für mein Leben brauche. Ich muss jetzt nichts mehr werden oder anstreben, denn ich bin schon das Allerbeste, was ich jemals sein kann. Alles ist nun ganz entspannt, offen und bereit, denn ich begebe mich nun auf eine innere Reise, um den Baum, meinen ursprünglichen Lebensbaum, zu finden. Dafür vertraue ich ganz mir selbst und meiner Intuition. Ich erinnere mich. Jeder Lebensbaum ist unterschiedlich und ganz individuell ausgestattet. Und doch haben alle Bäume, genau wie jedes Lebewesen, eine gemeinsame Ursubstanz, einen gemeinsamen Ursprung. Jede Seele ist einzigartig und deshalb besonders wertvoll im großen Ganzen. Jede Seele hat einen ursprünglichen Platz in diesem einzigartigen Puzzle. Fehle ich dort, weil ich vergessen habe, was und wer ich bin, fehlt ein ganz entscheidender Teil. Derzeit ist es sehr wichtig, dass jede Seele ihren Platz im großen Ganzen wieder findet und vollkommen natürlich einnimmt. Heute hilft mir mein Lebensbaum ein Stück weiter, damit auch ich meinen Platz wiederfinden und einnehmen kann. Ich, Seele, erhebe mich nun über meinen Körper hinaus und begebe mich auf eine subtile Reise. Du, mein Körper, kannst ganz beruhigt
loslassen und leicht werden. Ich werde zur rechten Zeit zurückkehren. Dieser Zustand ist uns sehr vertraut. Die Zeit, während du schläfst, ist für mich Seele, die Zeit der Reisen, des Wachstums, der Kreativität und der Heilung. Wir vertrauen gemeinsam auf die innere Führung, auf die höchste Seele. Ich fliege nun in Windeseile über die Landschaften der Mutter Erde und halte Ausschau nach meinem Lebensbaum. In welcher Landschaft oder Umgebung soll er stehen? In den Bergen oder in einem Tal? Auf einer Wiese oder auf einem Feld? An einem Bach oder einem See? In einer Straße zur Begrünung oder in einem Park? Ich suche die Landschaft in Ruhe aus. Und achte dabei besonders auf die Beschaffenheit des Bodens. Wie soll der Boden sein, damit mein Baum die optimalen Voraussetzungen für ein gutes Wachstum findet? Ist es ein duftender Waldboden, ein fruchtbarer Auenboden oder ein sandiger Dünenboden? Vielleicht hat mein Baum die Ausdauer, den Mut und die innere Verbundenheit, auch in einem kargen, steinigen Boden zu gedeihen? Bin ich ein Solitärbaum oder fühle ich mich in einer Gruppe am wohlsten? Stehe ich gerne zwischen gleichartigen Bäumen oder innerhalb ganz unterschiedlicher Baumgruppen? Welchen Tieren, Pflanzen oder Menschen bietet mein Baum Schutz und vorübergehend Lebensraum? Wie groß ist mein Baum und wie alt? Hat er noch junge, zarte Äste, Zweige und Triebe und steht er deshalb gerne im Schutz alter, erfahrener Bäume? Wie ist seine Rinde beschaffen? Wie seine Wurzeln?
Ich schaue genau hin und werde alles erkennen. Mein Baum zeigt sich mir in seiner vollkommenen und ursprünglichen Art. Befindet sich mein Baum gerade im Wachstum und in der Ausdehnung? Ist es ein reifer Baum, stark und entschlossen, mit guten, schmackhaften Früchten oder Samen? Hat mein Baum viel Erfahrung? Ist er voller Würde und erhaben? Bietet er Schatten und Schutz und schenkt anderen seine Erfahrung? Steht mein Baum gerade in der Blüte mit frischem Grün? Oder trägt er reife Früchte, vielleicht auch satte, dunkle Zapfen? Leuchten seine Blätter in einem sanften Gelb, in einem feurigen Rot oder schimmern sie sogar in einem strahlenden Goldton? Befindet sich mein Baum in seinem prächtigsten Farbenkleid oder ruht er gerade in sich selbst und sammelt Kraft für einen Neubeginn? Jetzt habe ich vielleicht schon ein Bild von meinem Baum. Ich lasse es ganz in Ruhe entstehen. So wird es immer klarer, deutlicher und bewusster. Ich schaue hin. Es ist mein Baum. Jetzt und heute. Er ist einzigartig und unvergleichbar. Und deshalb kann nur ich ihn erkennen. Ich fühle mich ganz hinein in meinen Baum, so lange, bis wir beide Ja sagen können zu dem Bild, das mein Lebensbaum mir jetzt vermittelt. Ich nehme das Bild ganz in mich auf. So lange, bis wir wieder eins geworden sind. Bis wir wieder eine Einheit bilden. Und nun gehe ich einmal tief hinein in seine Wurzeln. Ich betrachte
sehr aufmerksam. Ich fühle und ehre seine Wurzeln. Ich öffne ihnen mein Herz und umfasse sie vorsichtig mit meinen liebenden Händen. Die Zweige meines Lebensbaumes werden durch die Geste der Liebe und des Mitgefühls noch kräftiger ausschlagen. Seine Blüten werden noch intensiver blühen und tausendfache Früchte hervorbringen. Und nun begebe ich mich in das Zentrum, in das Herz meines Baumes hinein. Ich fühle seinen Herzschlag. Seine Wärme und Liebe. Ich fühle unseren ursprünglichen, gemeinsamen Rhythmus. Und ich verbinde mich wieder mit diesem ursprünglichen Herzschlag. So lange, bis auch unsere Herzen wieder eins geworden sind. Mein Baum ist Natur, mein Körper ist Natur. Über den Geist sind wir immer verbunden und eins. Dieses Bild werden wir gleich gemeinsam wiedergeben. Mit der Liebe, mit der Kreativität und Schaffenskraft, die wir jetzt gemeinsam empfinden. Mein Baum unterstützt mich dabei, denn er möchte, dass ich mich stets an ihn erinnere. Ich werde das Bild einfach über die Intuition durch meine Hände auf das Papier fließen lassen. So wie es entsteht, wird es gut und richtig sein. Ich vertraue darauf und kehre allmählich von meiner Reise zurück. Ich sinke ganz langsam und behutsam wieder in meinen Körper hinein. Ich komme zurück in den Raum und in die Zeit, in der sich mein Körper gerade befindet. Seine Augen sind jetzt wieder hellwach und geöffnet. Der Körper
darf sich ein wenig recken und strecken. Ich nehme alles um mich herum einfach nur wahr und bleibe ganz bei mir selbst, bis mein Werk vollendet ist. Ich beginne nun damit, meinen Lebensbaum zu kreieren. Dafür kann ich Worte aufschreiben, ein Bild malen oder auch einfach im Herzen die Schwingung meines Lebensbaumes manifestieren.